Ach Quatsch, hier, guck dir das an. Sieh dir diese Herrlichkeiten an, diese wunderbaren Sterne. Und soll tausend und abertausende davon geben. Sieh doch mal der. Bewegt er sich nicht etwas? Das ist eine Warnung vom großen Meister da oben. Die Furzei geht ihm auf den Wecker. Nur kleine, aber mit ihr Fee ganz kleine, sonst schlägt er den Blitz in die Kerbe. Mann, das ist denn die Regler dazu, Chef? Nee, das geht nicht. Der Fee, der Fee, der Fee, der uns genau zurück ins Haus. Das geht nicht. Gehen wir schlafen. Gute Nacht, mein Name.